Das ist der Hörkalender. Unsere Highlights, Hörtipps und HHs. Hey Mann! Es läuft nicht immer alles so, wie es sollte. Trotzdem haben wir bei der Podcast-Schmiede ein super Jahr gehabt. Was so gelaufen ist, im Büro und auf den Kopfhörern, erzählen wir in 24 Türchen. Ich bin Andrea und bin eine der Audioproduzentinnen der Podcast-Schmiede. Für unsere allererste Hörspielproduktion, die wir machen durften, das Jahr für die Stadt Winterthur, haben wir natürlich ganz viele Geräuschkulissen gebraucht, wie das Winter eben tönt. Und für das haben wir uns ein Mikrofon geschnappt und sind den ganzen Tag einfach durch die Stadt gezogen und haben Sachen aufgenommen. Zum Beispiel sind wir ganz viel Mal mit dem Velo am Mikrofon vorbeigefahren, um zu schauen, was echt am besten tönt. Oder haben ewig am Bahnhof gewartet, dass irgendwann mal ein Turbo anfährt und wieder wegfährt. Und darum wissen wir jetzt eigentlich ganz genau, wie so etwa jeder Winkel von Winterthur tönt. Einschalten, abschalten, lachen, hören und lernen. Das war unser Jahr. Die Podcast-Schmiede wünscht eine klangvolle Adventszeit. Wir hören uns.